Keine Wunde sind zu hören. In einer solchen Nacht könnten sie wie rasend bellen müssen. Ihre Grundeigenschaft, ihr angeborenes Liebesbedürfnis ist es, den Vollmund anzubellen. Vielleicht ist deshalb die Stille so dicht und so schwer. Ein unabdingbarer, natürlicher Bestandteil des Vollmundichtes ist das Hundegebell. Es ist sein Klang, genauso wie das helle Gelb seine Farbe ist. Jetzt fehlt es. Ein invalides Mondlicht. Ein schlechter Schriftsteller hat einmal davon gesprochen, dass im Krieg die Stille am schwersten zu ertragen sei. Warum klingte Dummheit bei einem schlechten Schriftsteller? Sie muss nicht einmal so groß sein, immer so beleidigend und auch so monströs.